Eddie spielen wir Super Mario Odyssey. Oh lol. Und dann wieder erwartet euch ein paar lustige Momente zu dem Spiel. Das Spiel ist einfach das Meisterwerk, ohne Witz. Und wenn ihr Angst vor Spoiler habt, dann schaut das Video besser nicht an, würde ich mal an der Stelle sagen. Sei es wegen ein paar Kostümen oder wegen ein paar Level oder wegen ein paar Bossfights. Also nur so, auch für die Leute, die wirklich heikel sind wegen Spoilers, das Video ist dann eher nicht für euch geeignet. Und jetzt würde ich mal sagen, dass wir mit dem Video anfangen tun. Und ich bin auch schon jetzt bereit für das Spiel. Was ist da rein? Ah, da hat ich Geld zusammen. Ja, nice. Voll gut. Und wie? What the fuck? Nein! Voll knapp gewesen. Was erwartet mich denn da? What? Das ist eine voll geile Idee. Mit dem Reissverschluss. Was ist denn da rein? Ich bin voll gespannt. Ein neuer Abschnitt. Ja, nice. Ich zeige mal den Herzsprung. Nicht. Ja, fuck. Da, das ist der Herzsprung, voll chillig. Und ich bin gestorben, nice. Next try, best try. Du. Ich habe es geschafft, oh mein Gott. Ich habe mich noch gerettet, nice. Was erwartet mich denn dort? Ist ja voll schwer, den Sprung zu schaffen. What? What? Achso, das sind unsichtbare Blöcke, okay. Next try, best try, am I right? Und, ah, so einfach ist es ab. Ja, okay, ist ja voll einfach dann. Was erwartet mich denn da innen Schönes? Kein Reissverschluss, okay. Was, hallo, was ist? Achso, oh, okay. Ich stiff doch nicht, lol. Und da ist ein Mond. Geile Sache. Wie Mario aussieht, lol. Ey, das sieht so lustig aus. Nice. Okay, da oben ist ein Mond. Voll easy. Gar kein Hindernis für mich. Ja, was machst du? Was machst du? Oh, was ist? Oh, what? Ah, wie knapp ist es? Da, oh, nochmal. Wow, ich war nochmal fast gestorben. So, Bowser. Jetzt kassierst du. Alter, wie geil ist das? Man kann einfach mit dem Hut spielen. Oh nein! Jetzt kassierst du aber richtig. Und? Nice. Jetzt nimm den Hut, nimm den Hut. Ja, Mann, jetzt kassiert er nochmal. Wetten wir? Jetzt haut er ab, ja, nicht gesagt. Und wie knapp ist das? Oh mein Gott. Voll gut ausgewichen. Nein, nur noch eins Leben. Noch zwei Leben, ich habe noch eins Leben. Egal. Jetzt kassiert er nochmal. Jetzt hat auch noch jeder eins Leben. Oh mein Gott. Der ist gerade richtig und. Oh mein Gott. Ich war fast getroffen worden. Jetzt habe ich noch zwei Leben. Gut. Ey, der will richtig wissen. Wow, Betrieb. Und, wie hat das so kaputt gemacht? Oh mein Gott. Wie hat das so kaputt gemacht? Oh mein Gott. Und jetzt. Alter, wieso? Oh! Dass er mit seinem Schwanz schlägt. That's what she said. Damit er nicht rechnen kann. Und. Jetzt kassiert er, oder? Nicht? What the? Ich hab's schon geschafft. Bitte? Da hinten ist ein Mond. Ich versuche mal zu bekommen mit Skill. Alter, nein! Ich hab's doch noch geschafft. Oh, lol. Dort hinten ist so ein Hydrant. Ich glaube, dort ist etwas. Dort ist sicher ein Secret. Nein, oh mein Gott, oh mein Gott. Wow, das ist jetzt knapp gewesen. Hoffentlich schaffe ich es im First Try. Wäre echt cool. Aber dafür braucht es echt viel Skill. Und habe ich den Skill? Ich habe den Skill, oder? Ich habe ihn, oder? No. Fuck. Okay, jetzt schaffe ich es hoffentlich. Und. Nein, fuck. Okay, hast du geschafft. Geil. Aber ich hätte auch von dort rüber reingehen. Das heißt, ich habe den Aufwand für nichts gemacht. Okay. Ah, das ist ein Mond. Ja, easy. Ist gar nicht so schwer zu bekommen. Nice. Ey, wie knapp ist das gewesen? Es ist einfach so geil. Ey, ohne Witz. Die singt einfach und es ist so geil. Und alles in die richtig gute Stimmung. Ich liebe das Spiel. Alter, wie geil ist das gemacht? Donkey Kong ist das! Ah, Donkey Kong! Ihr müsst jetzt mein Gesicht sehen, Mann! So geil! Und jetzt stirbt er. Ah, die Stimme ist so gut und ich habe den Donkey Kong gekillt. Sehr nice. Und der Mario geht auch ab. Er feiert es auch, Mann. Richtig geil. Das Spiel ist so geil, ohne Witz. Richtig geile Überraschung. Und Mario geht ab, ja. Oh, da kann man springen sein. Okay, mal schauen. Im Real Life kann ich das ja. Aber ob ich das im Spiel kann? Mal schauen. What? What? Übertrieben! Ich schaff's, ich schaff's, ich schaff's. Im First Try, oder? Ich schaff's im First Try, Alter. Oh mein Gott. Fuck. Scheiße. Komm, das wird jetzt der Try. Oh Mann. 60, 61, 62, 63. Nein! Das wird jetzt wie ein Try, wenn nicht, dann rasch ich echt aus. Und Mario, ich muss mich konzentrieren. Moment. Bitte, bitte, schaff es. Wir schaffen jetzt. Bitte, bitte, bitte. Ich habe den Mond bekommen. Nice. Ah, das ist ein Mond. Und das sind ein paar Münzen. Voll einfach. Oh nein. Dümmste Fehler in dem Spiel. WTF. Bin ich dumm oder so? Ja, also, ich muss dir was sagen. Und zwar, da unten ist einfach ein Stern versteckt. Haben wir können wissen, oder? Alles klar. Sieht nicht so aus, als wäre ich wie Hellseher oder was? Ach, dort ist ein Goomba. Nice. Ja, das ist sicher easy, oder? Nein, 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 nein! Oh mein Gott. Jetzt bin ich knochentrocken. Was will man mehr? Richtig geil vom Spiel. Du kannst einfach knochentrocken sein. Wie geil ist das? Oh nein, oh mein Gott, die Flamme. What the fuck, nein! Bist du dumm? Geh über! Nein! Nein, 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 nein! Fuck! Ja, wie ich einfach am Durchskiden bin. Oh nein, okay, das ist jetzt. Oh mein Gott. Ich sag, dass ich skiddig bin, das stirb ich. Typisch. Oh mein Gott, ich bin fast vom Bild rausgefallen. Und bin jetzt sogar vom Bild rausgefallen. Mann, ich bin so ungeduldig. Next try, best try, am I right, guys? Und könnte ich vielleicht noch ihre Impfausweis sehen? Wäre recht chillig. Oh mein Gott, ich bin jetzt auch fast wieder rausgefallen. Was ist jetzt das? Was wird die von mir? WTF? Oh mein Gott. Wir können echt mal nicht, was gibt in dem Game? Okay, jetzt schaff ich's. Da ist die Röhre, bitte, schaff es. Was ist für eine Steuerung? Wer hat die Steuerung erfunden? WTF, wie geht das? Du doch, du, warte. Okay, jetzt geh rein, geh rein, geh rein, geh rein, geh rein, geh rein. Ich hasse die Steuerung. Er ist einfach auf die falsche Seite gegangen. Jarak, Mann. Das ist jetzt mein Try, bitte. Bitte, ich habe echt keine Lust mehr auf das Level. Und auf die Steuerung habe ich auch keine Lust. Was ist das für eine Steuerung? Was ist das? Ja, scheiße. Die Steuerung ist auch das Beste bei dem Ding. Und ich bin einfach zu dumm für das Scheiß. Komm, reg meine Eier nicht auf. Die sind irgendwann zu krass belastet und jetzt sind die auch echt belastet, meine Eier. Also komm. Bitte geh rein. Ach, noch reingehen, reingehen, reingehen. Ich hab's geschafft, oder? Das ist der Mond. Oh, das sieht ich mehr. Alter. Oh, Mann! Jetzt, jetzt. Ich hab's geschafft. Endlich. Okay. Ich muss gegen den Boss gewinnen. Und ich habe 3 Leben. Wünsche mir Glück. Ich will es schaffen, bitte. Ich will es schaffen. Oh mein Gott, ich habe getroffen, ja. Kassiert, kassiert. Ja! Sehr gut. Und jetzt, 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 jetzt kassiert. Oh mein Gott, voll chillig. Ich schaffe es. Ich habe noch 3 Leben. Was macht jetzt? Was macht jetzt? Super Run oder was? WTF, nein. Der kassiert jetzt richtig. Wow. Ich glaube, ich schaffe schon, oder? Ah, dann nein, wieso sage ich das? Jetzt hat ich kassiert. Oh mein Gott. Ich will es schaffen, bitte. Ah, der übertreibt er richtig mit seinen Bomben und so. Das ist nice, Mann. Jetzt ausweichen, ausweichen, ausweichen. Oh mein Gott. Geh jetzt uhr. Ich treffe, oder? Er kassiert richtig, oder? Ja, nice, Mann. Ich habe das geschafft. Gegen den Boss. Das war ein Schuss in den Ofen, Americas. Und ein schönes Feuerwerk. Nice. Ich hab's geschafft. Ich hab's geschafft, gegen den Boss zu gewinnen. Alter, richtig nice. Ich bin wirklich wieder King. Und das Spiel war einfach grossartig gewesen. Danke fürs Zuschauen.